Hallo, viele Grüße vom Küchenhaus Fried. Heute mal ein Tipp aus eigener Erfahrung. Es gibt vielleicht Momente im Leben, da ist das Bücken ein bisschen mühsam oder auch, wenn man vielleicht ein bisschen Rückenschmerzen hat. Dann ist es ein bisschen anstrengend, sich so oft zu bücken. Und wenn ihr dann fegen möchtet und möchtet das nicht alles aufheben mit dem Kehrwisch, dann wäre eine super Alternative den Sockelstaubsauger. Der ist verarbeitet unterm Sockel. Ihr könnt wunderbar einfach zusammenfegen, er saugt es auf. Und ihr könnt ganz normale, handelsübliche Staubsaugerbeutel dazu verwenden. Funktioniert echt mega und sollte in jeder Küche.